Herr Anselmo war ein reicher und ein dicker Tuchhändler. Der Herr Anselmo hat gern gut gegessen. Und am allerliebsten hat er nach dem Essen einen Sacke zu sich genommen. Weil ihm aber die normalen Schälchen viel zu klein waren, hat er sich eine extra grosse Schale machen lassen. Und die haben ihm die Diener nach dem Essen gebracht. Und dann hat er den feinen Sacke getrunken. Und gerade in so einem Moment ist eine Fliege im Raum umeinander geflogen. Und die hat die ganze Zeit gemacht. Die Diener sind dieser Fliege nachgesprungen und haben sie versucht zu verwischen. Und da auf einmal haben sie so halb verwünscht, aber eben noch halb. Und sie geht gerade in den Sack hinein. Der Herr Anselmo, der gerade am Trinken war, hat nichts von dem Ganzen gemerkt und hat getrunken und getrunken und getrunken und getrunken und hat die Flüge verschluckt. Der Diener war das hinten und vorne nicht recht. «Oh, Herr Anselmo, es tut uns so leid, es tut uns so leid. Ihr habt aus Versehen eine Flüge verschluckt. Die ist gerade in die Sacke gefallen, es tut uns so leid.» Aber der Herr Anselmo, der war guter Laune, weil er hat ja fein gegessen und noch viel besser getrunken. Darum sagt er, Flüge, was ist schon eine Flüge, das macht doch gar nichts. Und kurz darauf ist er ins Bett gelegen. Jetzt hat aber der Herr Anselmo eine Flüge in seinem Bauch hinein gehabt und ist die ganze Zeit umeinander geflogen und hat gemacht Zzzz. Der arme Herr Anselmo hat in dieser Nacht kein Auge zugetan. Und am Morgen hat er nicht mehr weiter gewusst. Und darum hat er sich auf einer Sänfte von seinen Dienern zum bekannten Dr. Hori bringen lassen. Und er hat ihm von dem Ganzen erzählt. «Ihr müsst mir helfen. Ich habe eine Flüge in meinem Bauch. Die lebt noch. Und ich habe die Nacht kein Auge zugetan. Es ist nicht mehr zum Aushalten.» «Ah, so. Ich sehe, das ist ein Problem. Und dabei hat er sich über seinen langen weißen Bart gestrichen. «Ja, dann gibt es nur eins. Ich muss einen Frosch verschlucken. Weil ein Frosch frisst die Flüge und dann haben wir Ruhe.» Kaum war der Anselmo daheim gsi, hat er seine Diener losgeschickt, sie sollen runter zum Bach und ihm dort einen Frosch fangen. Das haben sie gemacht. Sie haben ihm den Frosch gebracht und der Anselmo hat den Frosch verschluckt. Und der Frosch hat die Flüge verschluckt. Und jetzt war endlich Ruhe vom Zzzz. Jetzt hat aber der Herr Anselmo einen Frosch in seinem Bauch hinein gehabt. Und der ist die ganze Zeit umeinander gekumpelt und hat gemacht Quack, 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 Quack. Und der Herr Anselmo hat auch in dieser Nacht wieder nicht schlafen. Am Morgen war er todkaputt. Und er hat sich wieder von seinen Dienern zum bekannten Dr. Hori bringen lassen. Es ist nicht zum Aushalten. Ich habe jetzt zwar keine Flüge mehr in meinem Bauch, aber ein Frosch. Und er macht einen Lärm. Der quakt und kommt umeinander. Ich kann nicht mehr. «Ah, so. Ich sehe, das ist ein Problem. Ja, dann gibt es nur eins. Ich muss einen Nattern verschlucken. Weil ein Nattern frisst den Frosch und dann haben wir Ruhe.» Als der Anselmo daheim war, hat er seine Diener losgeschickt, aber zum Fluss, sie sollen ihm dort einen Nattern fangen. Die Nattern haben sie gebracht. Und die Nattern hat er verschluckt. Und die Nattern hat den Frosch verschluckt. Und jetzt war endlich Ruhe vom Gequaken und Umeinanderkumpen. Aber jetzt hat der Herr Anselmo eine Natter in seinem Bauch gehabt. Und die hat sich die ganze Zeit umeinander gewunden und gemacht Tss, tss, tss. Und der arme Herr Anselmo hat wieder nicht schlafen. Und am Morgen war er
todmüde. Er hat sich kaum mehr auf den Beinen heben. Er hat sich wieder von den Dienern zum bekannten Dr. Hori bringen lassen. Es ist nicht zum Aushalten. Ich habe zwar jetzt keinen Frosch mehr im Bauch, aber einen Natter. Und ich mache die ganze Zeit. Es macht mich fast wahnsinnig. Aha. So. Ich sehe, das ist das Problem. Ja, dann gibt es nur eins. Ihr müsst den wilden Eber verschlucken. Weil der frisst die Natter und dann haben wir Ruhe. Kaum war der Hans einmal daheim gsi, hat er seine Diener losgeschickt, ab in den Wald, sie sollen ihm den wilden Eber holen. Das haben sie gemacht. Und der wilde Eber hat er verschluckt. Und der Eber hat die Natter verschluckt. Und jetzt war endlich Ruhe vom Jetzt hat der Hans einmal einen wilden Eber in seinem Bauch hinein. Und der ist die ganze Zeit umeinander gestampft und gemacht. Grrr, grrr, grrr. Der arme Herr Hans Eimer. Er hat natürlich wieder nicht schlafen. Und am Morgen war er schon so geschwächt. Er konnte kaum mehr laufen. Er ist wieder zum bekannten Dr. Hori gebracht worden. Ich mag nicht mehr. Ich habe jetzt zwar keinen Natter mehr im Bauch, aber der wilde Eber und der rennt umeinander und macht die ganze Grrr, Grrr. Ich halte es nicht mehr aus. Ah, so. Ich sehe, das ist ein Problem. Dann gibt es nur noch eins. Ihr müsst den Jäger verschlucken. Weil ein Jäger verschösst den Eber und dann haben wir Ruhe. Als der Hans Eimer daheim war, hat er seine Diener losgeschickt, sie sollen im Wald einen Jäger holen. Und den Jäger haben sie gebracht. Und ohne den Jäger zu fragen, hat er ihn einfach verschluckt. Und jetzt hat der Hans Eimer einen Eber und einen Jäger in seinem Bauch hinein. Und der Jäger, der hat geschossen. Weil es aber so dunkel war im Bauch vom Herrn Hans Eimer, hat er nichts gesehen. Und er hat die ganze Zeit daneben geschossen. Und erst mit dem letzten Schuss hat er den wilden Eber verwünscht. Und der war tot. Jetzt hat aber der Jäger keinen Schuss mehr vorig gehabt. Keinen mehr, um sich selber aus dem Bauch vom Herrn Hans Eimer zu befreien. Und darum ist es so, dass der Herr Hans Eimer bis ans Ende von seinem Leben mit einem Jäger im Bauch